Ja, während ich den Kindern hier das Essen mache, ist Katrin noch mal laufen und die hat jetzt, ich habe sie gesehen, die ist 4 Runden ist sie schon rum um See. Das sind immer jeweils 16 Kilometer und ich glaube, jetzt kommt sie gerade ins Ziel. Ja, da kommt sie gerade an und ja, kann man auszählen. Das sind 5 Runden mal 16 Kilometer. Da ist man kaputt nach 80 Kilometer Trainingseinheit. Also die Japaner stehen hier total auf Ground Golf, heißt das. Hatte ich in Deutschland noch nie gesehen. Und egal wo wir hier sind, ob in den Bergen oder in den Städten, an fast allen Raststätten gibt es irgendwie so top gepflegte Grünflächen, wo wir erst gedacht haben, wow, Fußballfeld. Aber nein, das ist sogenanntes Ground Golf. Und wir haben jetzt ja gerade mal, Julian und ich, 2 ältere Leute beobachtet, wie sie das spielen. Uns hat's wieder in die Berge verschlagen. Irgendwie ist Stadt nicht so was für uns und deshalb fahren wir wieder zurück in die Berge. Wir machen uns langsam auf den Weg Richtung Mount Fuji und wollen dann da sind so ganz viele kleine Seen drumherum und dann wollen wir von dort dann wieder zurück nach Tokio. Und dafür haben wir jetzt noch, 17 Tage Zeit. Wir lassen es also gemächlich angehen und nun erkunden wir erstmal hier die Bergregion, wo wir gerade sind. Aber auch hier irgendwo komplett verlassen auf dem Bergdorf. Toiletten, ja. Das ist jetzt die Behindertentoilette, das macht ja nichts. Tipptopp sauber. Auch wieder so ein beheizter Klodeckel. Und irgendwelche Knöpfe an der Seite für Popodusche und was es alles gibt. Egal wo man hinkommt. Also wirklich beeindruckend, wie die Japaner das hier pflegen. Na, ich vermute, dass das bedeutet, eine Stunde ein Ruderboot mieten kostet 800 Yen oder so ein Schwan 30 Minuten 1000 Yen. What do I know? Also wir sind zu 5 und 4 Familienmitglieder sind dafür, dass wir dem Mann da in sein Häuschen einfach das Geld reinlegen und mit dem Tretboot fahren. Und einer ist dagegen, Julian, der würde das nicht machen, der findet, das macht man nicht. Oh Gott. Die haben eine Waffe. Jetzt haben wir ein Problem. Die Straße, die wir eigentlich fahren wollten, ist gesperrt. Und wir sind jetzt ungefähr eine Stunde hier in die Berge reingefahren. Und wie es ausschaut, müssen wir wohl den kompletten Weg wieder zurückfahren. Also, das ist irgendwie die Karte. Hier sind wir. Wir müssen wohl komplett einmal außen rumfahren. Wir haben auch gerade geguckt, ob es irgendwie so kleine, hier sind wir, ob es so kleine Punkte, kleine Straßen gibt, aber Arschkarte. Nicht gut. Tja, das habe ich gerade schon mal hier gedreht. Ja, geil. Wir sind jetzt einfach irgendeinen Weg längs gefahren, der weder bei Google Maps noch bei Google Maps noch irgendwo anders eingetragen war. In der Hoffnung, dass wir auf die Hauptstraße kommen. Und wir haben von weit, also wir haben auf
in irgendeiner Maps-App haben wir, Stefan, ich muss mich erstmal sortieren, weil es gerade so aufregend war. Wir haben die Hauptstraße in der Karte gesehen, aber wir hätten einen tierischen Umweg fahren müssen mit locker 20 Kilometer. Durch die Berge. Die Straße war abgesperrt. Und genau, die Straße war abgesperrt. Aber jetzt haben wir es einfach riskiert und sind einfach irgendeinen Weg reingefahren, der nicht eingetragen war. So, hier ist unser Plätzchen. Mathilda hat sich weggesetzt, die sitzt da hinten, weil der ganze Qualm von hier, der weht rüber. Das findet sie überhaupt nicht gut. Also man darf hier in Japan mit seinem europäischen Führerschein, mit dem deutschen Führerschein fahren. Und der wird hier in Japan aber nicht anerkannt. Heißt, übersetzen lassen von der japanischen oder von der deutschen Botschaft hier. Da wird er dann beglaubigt. Kostet 70 € pro Nase. Nachdem wir vorhin schon ein Lagerfeuer gemacht haben und wir hier auf diesen Rastplatz angekommen sind, an diesem wirklich traumhaften Fluss mit einem trockenen Flussbett an der Seite, haben wir so viel Treibholz gefunden, was getrocknet war, dass wir gesagt haben, eigentlich müssten wir nochmal Lagerfeuer machen. Und die Kinder haben sich gewünscht, dass wir Lagerfeuer machen, wenn es dunkel ist. Und jetzt ist es 6:30, es müsste also in den nächsten 20 Minuten dunkel werden. Wir machen einfach nochmal Lagerfeuer, machen nochmal ein bisschen Brot, das wir da reinhalten. Und alle sind glücklich. Wir haben keine... Darf man das sagen? Wir haben keine Folie für die Kartoffeln. Ich weiß auch nicht, wie wir die Kartoffeln jetzt gleich ohne Folie... Ich dauere lange nicht aus. Ich habe gerade gesagt, man könnte die Kartoffeln ja in Papier reinmachen. JJ Pau wird das machen. Schau, das müssen wir rausschneiden. Brokkoli zuerst machen. Ich habe ein Töpfchen. Wer holt Wasser? Du sitzt einen halben Meter vom Wasser entfernt. Ich muss auch delegieren können. Aber da, wo du noch nicht drauf hast, da kann ich hinlegen, oder? It wasn't love at first sight. It took me 40 days and 40 nights. You seemed determined to win me over. I was playing hard to get, hell-bent on putting up a fight. But sure enough, like a big old guy fell. But when you had won me, you turned me away. There goes the only one that I've ever loved. So much for alle Leute anschnallen, wir verlassen das Wi-Fi. Klappen Sie Ihre Stühle hoch. Nee, nicht klappen die Stühle hoch. So Leute, wir fliegen ab. Rückenlehnen, senkrecht stellen, Tische hochklappen. Mama, wir verlassen die komfortable Wi-Fi-Zone. Ab geht die Post. Ja. Guten Morgen. Uns hat es gestern Abend hier noch in den wundervollen Ort Okaya verschlagen. Traumhaft gelegen in den Bergen. Und wir haben einfach spontan entschieden, dass wir ein paar Tage länger hier bleiben. Wir sind an einem See. Ich weiß gar nicht, wie hoch wir hier sind. Und hier fliegen Adler. Wir haben gestern 8 oder 9 Adler gesehen, die hier rüber kreisen. Hier gibt es eine asphaltierte Laufstrecke komplett um den See rum. Das sind 16 Kilometer. Da wird Katrin gleich mal ein bisschen Gas geben, ein bisschen trainieren. Die läuft ja nächstes Jahr auch einen Marathon mit in Hamburg. Und ja, der Ausblick, ich meine, da hinten so ein Berg mit Schnee drauf. Alles wunderschön grün gelegen. Und wir haben hier direkt den Parkplatz am See. Kostet nichts, mit öffentlichen Toiletten, die wieder top sind, mit beheizten Sitzen und allem drum und dran. Direkt gegenüber ist ein 7-Eleven, das heißt, da kann ich auch abends sitzen und mich dort zum Arbeiten verdrücken. Also hier ist wirklich ein absolut idyllisches Plätzchen.
Und hier werden wir auf jeden Fall noch eine Nacht bleiben. Mal gucken, ob es uns dann weiterzieht oder nicht. Wir sind ja gerade auf dem Weg Richtung Mount Fuji, dem Vulkanberg. Also bleibt dran, es bleibt spannend. There goes a sight from my soul. There goes a sight, there goes a sight. Now there goes a sight from. Wie war? Gut. Sehr gut, ja. So viele Läufer. So viele Läufer. Viele Läufer und auch Ruderboote. Da musste ich müffel ein bisschen. Sie riecht. Da musste Ich habe ja gerade gesagt, 5 Runden, 16 Kilometer. Ach, Quatsch nicht. Nee. Sie macht vielleicht Training 10. für einen Marathon und sie trainiert immer einen Doppelten, damit sie dann nur die Hälfte laufen muss. Oh shit.